Die hat Monster, ja. Schieb einfach links rein. Ja, achso, das ist ein Vogel, der ist getroffen. Hier, der Vogel sinkt tot zu Boden. Komm mal hier links rein. Ja. Stell dich einfach unter den Baum. Ja. Was? Oh Gott, guck mal gegen den Himmel. Guck mal, die Haare Ja, ich steigen gegen den Himmel. So, ganz rein. Der Chaser fällt erstmal auf den Boden. Der arme Hund. Scheiße. Gerade haben wir eigentlich. Gerade ziemlich starken Auftrieb.